Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier bei uns auf Storyflow. Ich hoffe, wir sind mittlerweile ein bisschen in Weihnachtsstimmung gekommen. Wir haben auf jeden Fall Gas gegeben mit unseren Videos, um euch ein bisschen in Stimmung zu bringen. Wir sind jetzt auch noch im Endspurt, noch die letzten Videos am Drehen, die jetzt dann noch kommen in den nächsten Tagen. Darum gibt es heute auch ein kleineres und kürzeres Video. Ich hoffe, das nehmt ihr uns nicht übel. Im heutigen Video geht es aber um etwas sehr Weihnachtliches. Darum zeige ich euch gerne mal mein T-Shirt, das verratet euch schon ein bisschen mehr. Cool, gell? Ich habe mega Freude dran. Ja, heute geht es um Musik. Wir haben eine Spotify-Playlist zusammengestellt mit all unseren Lieblingsweihnachtsliedern und die läuft bei uns schon seit Tagen durch und durch ab und wir haben jetzt die mal unten verlinkt. Könnt ihr ja mal reinhören. Es hat querbeet alles drin, also eher ältere Stücke, ältere Versionen, aber auch ein bisschen neuere, poppigere und sogar ein schweizerdeutsches Lied von Peter Reber. Komm, wir wollen ein Licht anzünden, dass es hell wird in der Nacht und der ganzen Welt verkünden, was der Himmel uns hat gebracht. Das Lied von Peter Reber ist von einer Weihnachts-CD und die ist, glaub ich, auch schon etwa 15-, 20-jährig. Ich weiss nicht mehr genau, in welchem Jahr das sie erschienen ist. Auf jeden Fall ist es schon länger her und es ist auch unsere Lieblingsweihnachts-CD. Jetzt mich wundern, ob ihr die auch kennt. Schreibt doch unten in die Kommentare, ob ihr das kennt. Die sind bei uns echte Klassiker geworden und sind auch so richtige Ohrwürmer und die hören wir jedes Jahr mehrmals. Ja. Gut, dann verabschiede ich mich schon wieder. Der Flo ist übrigens im Büro fleissig am Video schneiden, darum ist er heute nicht vor der Kamera, aber morgen ist er dann auch wieder dabei. Ich hoffe, ihr schaltet dann auch wieder ein, das hat sich gereimt. Und ja, bis dann, macht's gut, esst viel Gutzli, schmückt euren Baum, wenn ihr das noch nicht gemacht habt und ja, gebt euch Sorge. Bis bald, tschüss! Licht, das soll für alle brennen, niemand soll vergessen sein. Jeder soll an die Wärme können, sei es noch so.